Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute habe ich für euch einen kurzen Soundvergleich zwischen dem iPad Pro 11 Zoll, dem iPhone XS Max, dem iPad Pro 10,5 Zoll und dem iPad 2018. Die Soundqualität vom iPad Pro 11 Zoll wird vom Mikrofon etwas schlecht eingefangen, aber glaubt mir, das Teil hört sich richtig gut an. Ich teste alle Geräte mit maximaler Lautstärke und mit dem gleichen Eingangspegel. Somit lege ich auch gleich los. Viel Spaß beim Anhören und dreht die Lautstärke euren Ohren zuliebe nicht gleich auf Maximum. So, es steht wohl außer Frage, welches Gerät die besten Lautsprecher hat. Obwohl meine Mikrofonaufnahme vom iPad Pro 11 Zoll ziemlich schlecht geworden ist, hört man deutlich heraus, dass es am meisten Dynamik zusammenbringt, ohne dass die Höhen übersteuern. Der Bass ist für ein tragbares Gerät 1A, man kann damit wirklich einen Raum mit ein paar Leuten ohne Probleme beschallen. Das iPad Pro 10,5 Zoll hat den zweitbesten Sound, bei ihm kommen die Bässe nicht ganz so gut durch, dafür sind aber die Höhen und Mitten fast gleich auf mit dem 11 Zoll Modell. Die 12,9 Zoll Modelle haben ja nochmals bessere Lautsprecher mit nochmals mehr Dynamik. Ich habe aber leider keins zum Testen da. Ihr könnt euch sonst mein etwas älteres Video zum iPad Pro 10,5 Zoll versus iPad Pro 12,9 Zoll ansehen. Da ist ein kleiner Soundvergleich enthalten. Auf den letzten Plätzen sind die anderen zwei Geräte, wobei das iPad 2018 etwas mehr Bass besitzt. Dafür geht das iPhone XS Max aber ein bisschen lauter. Zum ordentlich Musik hören sind aber beide nicht geeignet. Sogar das Original-iPad von 2010 hat einen vergleichbaren und ordentlichen Sound. Das war mein kurzer Vergleich. Falls ihr noch so einen Vergleich sehen wollt, schreibt es in die Kommentare. Ich habe wahrscheinlich bald ein neues Mikrofon, wodurch sich die Audioqualität etwas steigern sollte. Vielen Dank fürs Ansehen und bis zum nächsten Mal. Ciao.